Hi, mein Name ist Stefan Brüning von der Firma Quinn Investment. Wir helfen dir, deine Immobilien in ca. 4 bis 8 Wochen sicher und sorgenfrei zu verkaufen. Heute zeige ich euch ein schönes Einfamilienhaus im immer beliebter werdenden Teil Falkensee am Stadtrand von Berlin. Und ihr seht das Haus schon im Hintergrund, also Anfang der 90er Jahre gebaut. Aktuell haben wir 5 Zimmer in dem Haus. Man kann aber die Räume teilweise sehr, sehr gut teilen. Also unten die ganze Ebene ist gerade offen und da ist noch ein Büro. Oben hat man gerade 3 Räume, die aber sehr gut teilbar sind. Das heißt, im Extremfall kann man auf 9 Zimmer sogar kommen, wenn man viel Platz braucht. Und das Besondere hier ist, man hat sozusagen noch eine Bonusetage im Kellergeschoss, teilweise auch mit Tageslicht und mit Fenstern, und das ist schon ausgebaut. Man hat auch ein Badezimmer unten, man hat eine kleine Mini-Küche unten und teilweise auch schon Gästezimmer eingerichtet. Der eine Raum wurde super als Fitnessraum genutzt. Also da kann man wirklich seine Ideen freien Lauf lassen, von Werkstatt bis Spielzimmer etc. Und ich zeige euch auch mal hier den Garten. Ich drehe mich mal kurz. Man ist hier wirklich sehr schön ruhig und idyllisch und hat hier auch seinen kleinen eigenen Teich. Und ja, also auf jeden Fall schönes Haus, etwas unter 220 Quadratmeter Wohnfläche, ruhig gelegen, wirklich entspannt, und man hat auch hier die grüne Umgebung. Da kann man viel spazieren, Seen sind nicht weit weg. Also schaut euch gerne die Tour an und fragt für eine Besichtigung an. Bis dann, macht's gut, ciao.